Wenn jetzt so ein bisschen Ja. Zweites Brett dazu. Und auf dem Brett mit drauf. 21. Ja. Ich hätte auch noch so Terrakotta gehabt. 73, 74, 75, 75, 74, 75, 75. Nochmal. Können Sie den hochschön? Was braucht ihr noch? Wenn die Kernen nur noch da sind, dann sieht es lustig aus. Ja, ich glaube. Hey, das ist mein Gott. Kochen. Ich glaube, es geht los. Das sind Ceranflächen, aber einfach schon. Fest geworden. Fertig, ja? Was denn? Brauchen wir ein Segel?